Als wir Kinder waren, sind wir oft gefahren, oben auf dem Wagen mit dem Heu. Und bei uns war immer Babiitschka, herrliche Geschichten konnte sie berichten. Und für uns war es immer wieder neu, alle Kinder liebten Babiitschka. Singen, kochen, tanzen, lachen, glücklich machen, das war Babiitschka. Pferde stehlen, Näpfel schälen und erzählen, das war Babiitschka. Sie hat uns getröstet in der Nacht und gut ins Bett gebracht. Wir liebten sie und spielten gern mit unserer Babiitschka.